Komm schon, du Oh, Haifisch. mein Herz, mein Herz. Fuck. Er macht irgendetwas kaputt, aber wo? Oben. Ja, Ah, sie oben ist offen. Ja, super. Hallo! Hallo, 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 mein Freund. So, machen wir noch die letzte Runde von dieser Session. Passt. Wer ist jetzt was? Das habe ich nicht gecheckt. Ich bin unheim. Der Guido und der Dido. Genau. Der Dido. Der Dido und der Gidi. Der Dido. Gidi und Dido. Ja, sie sind, weißt du, das Pärli, so nennt man sie jetzt. Ich kann das Ding gar nicht aus. Ja, am Anfang kannst du nicht. Ja, am Anfang kannst du mega wenig. Nein, ich kann gar nicht das Ding auswählen. So, was? Hammerhai. Ja. Ich habe da noch Kampf verprobt rein da. Was heisst das? Ja, du kannst noch so kleine Perks noch drin machen. Ja, aber weißt du, ich kann einen Kampf verprobt auswählen. Das weiß ich Links nicht. rum. Das ist, glaub ich, einfach Style. Aha, ja, das kann sein, wenn er ist. Dann ist Style und das Geld. Aber wir machen wieder Dings, gell? Wir machen wieder Golden Blood. Ja. Jetzt. Ah ja, darum können wir ja Zeug auswählen. Go, Didi. Stimmt. Ah, ja, so sehe ich krass aus. Ja, dann sehen wir mal. Weisheit, fuck. Ich gehe ja. Haben wir jetzt wieder einen Bot? Ah ja, Betsy Sue Payne. Was? Der Wally. Miss Dido, Payne. Dido. Dido und Gidi. Nein, wenn schon, der Gidi und der Dido. Dido, Dido. Der Dildo. Ja. Ich glaube, der hat den Dildos Guido noch in nie der Haus. gehört. Nein, das ist etwas ganz Neues. Ja, es sieht deutlich Oh. besser aus als im Stream. Ja, schon. Oh shit. Ja, das sind unsere super, ja, das sind unsere super Internetleitungen. Warte mal, Wieso sind sie bei dir? Hä? Sehe Ist noch das nicht. Schiff schräg oder bin ich schräg? Nein, das Schiff Du ist bist schräg. schräg. Ich probiere mich gerade die ganze Zeit zu kehren. Nein, der ist gut gewesen. Fick dich doch, Mann. Ah, Yes, fuck, jetzt sehr schön. rausgehen. Dildos sind am Riesen. Dildo-Team. Team Tilt. Haben wir jetzt wieder so einen guten Ping, hey? Ah, jetzt ist es besser. Ah, ich bin nicht mehr rausgekommen. Du kannst daheim noch wechseln mit Stream. Was? Wechseln? What the fuck? Alter, ist das komisch, Mann. Ja, es ist halt ein sunkenes Schiff, das ist schräg. Ja, aber es ist schon ungewohnt. Ja, es ist, also würdest du quasi, wie bei Space Engineers, würdest du 3D. Ja. Da sind's. Guido stirbt nicht. Geh dich heilen, ist gescheiter. Kommt nur mal einer. Ja. Und da oben. Wir müssen am Anfang irgendwann einfach sterben, damit wir können Zeug holen. Dann müssen sie aber die Oben Links. verwischen. No! Red mich, red mich. Ey, die sind jetzt voll am Riesen. Didi, gang raus. Ich komm nicht raus, ich Erwischt. finde den Ausgang hab ich's nicht mehr. Schön. Bildi! Was hörst du für Musik, Rocca? Also, lass nicht raus. Hörst du ja. Ja, vielleicht will ich das nicht wissen. Es sind hure viele verschiedene. Oh, what the fuck? Ja, der Wally will es eben gerade wissen. Ja, ich seh's, ich seh's. Keine Ahnung, alles Mögliche. Haifischschild. Ah. Alter. Der scheiß Ausgang, ich hab den Ausgang gefunden, das gibt's gar nicht. Ist das Schild aktiviert, oder? Ah, das ist wahrscheinlich. Wo hast du den aktiviert? Beim Gerade beim Steve? Steve. Ah, warte, ich komme nicht rüber. Ja, das ist so ein grünes Ah, ja, Feld. jetzt sehe ich's, ja. Sie Alter, sehen ist das dort uns einfach fast nicht. Vorher habe ich niemanden dort drinnen gesehen. Ja, das ist schon heftig. Also versteckt euch jetzt einfach. Ja. Das ist nicht nichts, aber es ist schwieriger. Aber ich glaube, aber der Dings kann er, glaube ich, kaputt machen, den Sensor. Habe ich irgendwie Ja, der gemeint. hebt vor allem auch nicht so lange. Ja. Aber der könnte auch reinfahren und dann kaputt. Ja, wenn ich Sie kommen näher. Dann schon. Jetzt Oh, ist der er. Sensor ist weg. Ja, eben. Ja, nur so Ah, es begrenzt. geht. Ah, okay. Da ist er. Nicht langsam. Oh! Er hat mich genau, ey. Okay, sie sind gleichzeitig gekommen, das war gut gewesen. Alter, ey. Hast du ja keine Gut gemacht, Chance. Didi. Ich habe den auch gefunden, aber ich bin nachher nicht mehr zu ihnen gekommen. Also. Kaufen wir. Wer ist der Alles ganz so allein? dunkel, ey. Ich habe keine Ammo mehr gehabt. Ich hab so lange überlebt. Wo haben wir den? Ich versuche da oben zu fangen, aber die sind einfach zu schnell. Und da hat's mich wieder! Alter, Alter, du kannst nicht hitten. Die sind so stark. Was? Die Haifisch? Ja, ich ziehe ihnen nichts ab. Ja, wir haben einfach die falsche Waffe. Oh, shit. Ja. Ja, wir müssen da schauen, dass wir langsam die besseren Waffen haben im Fall. Waffe 1 als shit. Wir sind beide Geht noch ein low, Seehund mit geschafft. auf dem Weg, hey. Von der Flucht. Wo ist der Steve? Ah, da unten. Warum ich Mal heile mich Pistole selber, aber posten. ich habe ein Perk geholt, muss ich mich selber heilen. Ah, jetzt habe ich kein Consumables mehr. Scheissdreck. Komm schon, du Oh, Haifisch. mein Herz, mein Herz. Fuck. Macht irgendetwas kaputt, aber wo? Oben. Ja, Ah, sie oben ist offen. Ja, super. Super getroffen habe ich. Hey, voll verfehlt die ganze Zeit mächtig. Er ist Dings jetzt? Nein! Im Netz? Ah. Ja, schön. Der, Alter. Hey, wenn wir den Bot nicht hätten, dann. Und wieder näher. Bessere Waffe. Haben wir irgendwo Minen, die wir können Ja, ich setzen? setze einen. Aber irgendwo, wo es sinnvoll ist. Das ist mitten drin, ja. Weißt du, so ein Durchgang oder so, was müssen durch, oder irgendwie oben oder so. Ich kann mal rauf schauen. Ja, das ist nicht so schlau gewesen. Da, innen, drinnen. Ist drinnen. Wir haben immer wieder Scheiße. Er rollt mich, er rollt mich, er rollt mich. Kann ich nicht? Hast du nicht? Nein, nicht. Aber ist gut, passt. Oh yeah. Check So. this out. Ich muss langsam bessere Waffen haben. Es hat noch einen. Das Geld unten links kannst du halt Er besseres ist Zeug kaufen. Ja. Was? Einer habe ich schon mitgerissen. Ja. Es sind nur noch Okay, 15 ja, live, Guido. Wir reissen. Ah, endlich gute Harpunen. Wieso haben wir so wenig? Wir haben doch die Wir haben ganze viel Zeit verloren. Wir haben sie Nein, nicht so nein, viel sie hat umgebracht. Oh. Hey, aber Wo ist er, wo ist er, wo ist er? Gibt's ja nicht, ey. Ja, bei mir, ja. Oh mein Gott. Das ist schwierig zu Die sagen. gehen echt weg vom Spawn. Wo ist jetzt der hure Dings? Scheiß Roboter rein. Gell? So. Oh, er hat es gerade kaputt gemacht. Er ist wieder drauf. Wir haben einfach einen scheiß Spot, hey. Jetzt ist gut. Ich check jetzt grad voll nicht, wo wir sind. Hab ihn gekittet. Das Geld unten links ist dafür da, zum Sachen kaufen. Ja. Ja, dann hat die Ding gefragt. Aha. Keine Ahnung, hey. Ja. Ja, es hat mich jetzt verwundert, wenn ich das nicht gebraucht hätte, um etwas zu posten. Du kommst nicht rein. Da, schau, die. Ah, bist du schon drin? Es sind einfach zu viele Öffnungen, die kannst du innen. Wow, er hat mich genau, Mann. Ich hab grad Ding gesetzt, ey. Jetzt hängt er fest. Ja, aber Jetzt. ich hab kein Ding Stirb mehr mal. gehabt. Ich hab Radar. Also setzen grad. Lohnt sich noch. Ah, er ist da. Nice. Nice. Ich sehe nichts mehr. Wer hat das in Maus vergewaltigt? Ja. Wo Schütteln ist gestanden. Wo so Ja, schnell schütteln. nein, ja, so shit. Ah, shit. Weißt du? Ah, Er ist tot. ja, der Warte ist mal, bis Bubble weg ist, Guido. Wer hat so Alter. viel Treasure? Ja, ah, das ist von mir, als ich es verloren habe. Ich habe es vergessen abzuliefern. Ich mache ein paar Sachen kaputt in dieser Zeit. Es gibt Punkte. Punkt. Ja, Ja, dann kannst du schneller haben wir leveln. mehr. Kannst Sie schneller sind auch bei leveln. uns. Oder irgendwo. Ja, unter euch ist auch schwierig. Die Tiere sind unten im Schiff. Keine Ahnung, wo das sind, ey. Unter uns. Da hinten Es ist fertig, wir müssen Opsi bringen. Schnell, Guido! Das schaffen Bring wir sie noch. um! Nein! Ah, Fuck, nicht Was verwischt. macht denn da? Oh mein Gott. Ich hab keine Munition mehr. Kiste, das sollte Kisten anzeigen. Los! Keine in der Nähe. Ich hab gemeint. Eingeschossen. Was habe ich jetzt gemacht? Oh mein Gott. Oh, wir gehen wirklich schon aufwärts. Ja, das ist Und er scheiß hat's Netz, ey. Hab ich ihn? Verdammte Lag, hey. Ah, fuck. Sechs. Ey, wir müssen unbedingt schauen, dass wir überleben. Sterben. Wir müssen es einfach überleben jetzt. Nein, jetzt sind wir im Open Water. Aha, Didi, ich hab's gefunden. Verteile dich. Didi, Ja. der Hammerhai ist ein Perk. Ah, Oh, er ist von mir vorbei. Wo ist er? Er hat mich. Nein. Shit, so kein Brot, hey. Weißt du, das Nicht können wir uns gesehen. verstecken. Ja, wir müssen. So keine Chance. Das geht auch nicht, das funktioniert auch nicht. Fuck. Ich hoffe nicht das Rifle. Ah, muss ich das kann Scheißding jetzt das überhaupt Telefon hin? in doppelt so lang ausschalten. Mach das, mach das. Ohne ist er. Das schnell. Fuck. Versuch den Billy zu treffen. Ah shit, man hätte jetzt alle Dings holen. Jungs, nur zwei Leben! Der Booster, ja, eben. Nice, nice. Nein, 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 nein! Oh, ich lebe noch, ich lebe noch, ich lebe noch. Oh, shit, jetzt bin ich gleich tot, Mann. Wie lange geht das noch, hey? Ja, da hinten ist er erst. Ja, das geht viel zu lange. Oh mein Gott, ey. Einfach wegschwimmen, ey. Einfach Wir müssen weg. uns verstecken. Er hat mich, versteckt er hat euch. mich, er hat mich und tot. Oh, scheiße. So, jetzt noch alles nicht killen. Jungs, Aha. schwimmen da weg, einfach weg. Ist noch schwierig, vor allem wenn Er ist sie gerade an mir so vorbei. sind. Wir haben bald keine Taucher mehr. Ja, Er ist draussen. tot jetzt offiziell. Ah, der Dings, der Bot. Also, Also jetzt kommt er nicht mehr rein. oh, schlecht. Nein, nein, er hat mich! Nein! Nein! Ficke dich doch, Mann. Oh. Irgendjemand lebt noch. Ja, der Dings, der Diver. Der Steve. Nein. Oder? Ein Diver lebt. Ah nein, es lebt noch einer, stimmt. Ich hab mich verpisst. Ja, wir machen jetzt echt den Ding kaputt. Der Steve die ganze Zeit. Oh nein. Ja, du musst zurück. Weil der kann sich nicht restarten. Das muss eben in der Nähe sein vom Ja, Steve. das war's. Ja, shit. 20 Kills! Nein! Oh mein Gott, ey. Schaut mal meine Kills. Wieso hast du keine Kills? Alter! Das ist Fuck. Also, Didi, das können wir wieder mal machen. Und es ist echt knapp gewesen eigentlich. Ich habe einen 6er Killstreak Ja, hure gemacht, gell? knapp. Ja, am Schluss ist es einfach so Open Field, also... Keine Ahnung, es ist echt schräg. Ja, Der aber dann andere brauchen wir die Map hätte Uhr schon Lampe. mehr Mühe gehabt. Wir müssen es... Was? Damn, ey. Oh, wie viele Auszeichnungen bekommen. Ich habe dreimal Double Kills. Zweimal Triple Kill. Einmal 6er Kill und einmal 4er Kill. Sechser Kill. Ohne Sterben, gell? Krass. Wo siehst du das? Auseinander- Ja, rechts hast du deine Award. Ah nein, du siehst, wer den Award bekommen. Was? Mhm. Wo hast du Sechser Kill? Ja, schon, die unaufhaltsam 6er Kill. Ah ja, Revenge. Nein, Revenge hast du einfach dich sechsmal gerecht. Wie sieht's aus? Was machen wir? Nein, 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 ich habe 6er Kill. Schaffe 6 Kills ohne zu sterben. Ich habe zwei Kills innerhalb von 10 Sekunden Ja, das habe ich gemacht. sechsmal gemacht. Ah, Totkopf mit okay, der ich seh's. Ja, easy. Merci fürs Zuschauen, hä? Und Ah, nein, so ein anderes Mal wieder.